Un das nächste Mal, dann drah ich dein Schwulschädel ohne Gwind in Boden nei. Saukopf, du Dreckerter, du Dreckerter. Ha? Was? Was hast gesagt? Bitte, ich hab doch nix gesagt. Fickt eich doch alle! Fickt eich alle! Un du fick di aa! Grütze, fix nochmal, ja. Ja, was war dann da los? Ich glaub, der Erwin, der hat nach 22 Uhr ko Bier mehr gekriegt. Scheiße. Fotzen Erwin! Komm raus, du Zipfelätschen, ich bin's doch nur, der Erwin. Hallo, hey, hab di doch gesehen. Hey Mann, wir haben ein Problem. Fix, Erwin, wenn du wieder so herkommst, is irgendwo wieder ein Weizenbaum umgefallen. Na, na, Hermann, mein Yin is im Yang, das passt schon alles. Geh her. Na gut, Erwin, wenn du das sagst, das passt ja. Na! Oh. Erwin, hat das jetzt unbedingt sein müssen? Hat mi der Fichtelhuber um 10 rausgeschmissen. Kein Alkohol mehr, hat er gesagt. Mensch, Erwin, du Trottel, schaust du kein Fernsehen net? Der Söder hat doch gesagt, ab nächste Woch is Lockdown, Sperrstunden, alles, da kriegst nix mehr zum Saufen. Jetzt aber. Musst dir vorstellen, der Fichtelhuber hat 5000 Euro dafür ausgegeben für sein Hygienekonzept. Das hat ja alles passt. Jetzt muss er zusperren. Scheiße. Dann verzählst mir mal, wo ich mir denn jetzt meine Lichterketten ausschießen kann. Erwin, das is halt einfach net so einfach. Du darfst halt nur ein Haushalt. Oder dei Alte, oder irgendwie so. Ich kenn mich doch aa net aus mehr. Verdammt! Jetzt drehen se alle durch. Ja, mei. Das sagst du, ja, mei? Gut, dann kommst her und trinkst jetzt mit mir einen Club-Mate. Ah, sorry, Mann, aber so alter Alkohol is doch aa mal net verkehrt. Da sauf ich lieber einen Liter Fotzensaft von meiner Alten! Alter, Erwin, du Drecksau, hey. Hey, Jürgen, du, Kastenbier, 1500 bei mir. Hast du dabei? Jawohl! Alles klar, dann sehen wir uns nachher, gell? Passt, einwandfrei. Maßkrug, Cola, Kirsch und Eier hab ich für euch daheim, gell? Bist der Beste! Ja, ja, das liegt an meiner ruhigen Art. Du hast das ganze Feng Shui, ich seh schon beim Teufel.